Ferrari hat das Ross aus dem Stuttgarter Stadtsiegel als Logo, genauso wie Porsche. Aber was hat Ferrari mit Stuttgart zu tun? Alles geht auf den Ersten Weltkrieg zurück, wo der italienische Pilot Francesco Baracca eine Stuttgarter Albatross in Norditalien abschießt. Um seinen Gegnern Ehren zu halten, malte der Italiener das Stuttgarter Ross auf sein Flugzeug und Enzo Ferrari brachte das Wappen von Baracca 1932 an seinen Rennwagen an, um ihn zu ehren und für Glück. Kurze Zeit später bekam dann auch Porsche das Stuttgarter Ross als Wappen. Seitdem haben beide Marken das gleiche Ross als Symbol.